Einfach nur uns damit. Wo sind wir? Wir kommen einfach nur uns damit. Wo sind wir? Wir kommen auf Front. Nebelwand. Okay, einfach nur auf uns filmen, Rudi. So. Und das hier ist eine Rauchgranate. Der ist für mich Exemplar. Noch nicht mal. Ne? Wir müssen uns versuchen. Der wird weiter vor. Jetzt, ne? Braucht ihr auch. Bin doch schon dabei. Die kommen immer hinter den Baum. Komm nicht hinter den Baum. Aber Alex weiß nicht. Alex ist links. Rechts. Ich komm dazu. Habt ihr zwei gefunden? Habt ihr Nebelwand getroffen? Nee, das war eine. Ja. Die sind geil. Wir müssen auf Schiff keine Pfeile anlegen. Was? Leer? Ich mit der Waffe. Was mit der? Leer. Wo ist Alex? Hinter dem Baum hier vorne. Unter dem Dicken? Ja. Komm ist links, ja? Ja, ich achte ein bisschen. Dann ist Asche auf Tom und sag Bescheid, was los ist. Eine Granate haben wir noch. Ja, das ist den Granatladen, das kann ich nehmen. Also, ich will kein nicht mehr. Okay, ich hab eine Idee. Ich starte jetzt eine Rauchgranate und dann verpissen wir uns hinten durchs Tor raus, okay? Oh, stopp, ich werde angerufen. Keine Ahnung, halt Ausschau. Ja, Melanie, was gibt's? Ich bin gerade beschäftigt. Oh, Entschuldigung, das war Kunde von meiner Schwester. Achtung, da hinten. Ja, gib Gas, was ist? Oh. Ja, gleich, dauert noch ein bisschen, tschüss. Wo war das? Meine Schwester, so, wir verpissen uns jetzt so raus. Komm jetzt hinterm Dicken. So, habt ihr alles an Munition dabei? Einmal noch nachladen. Okay. Okay, gut. Okay. Wir verpissen uns jetzt so raus. Ich mach jetzt an, ne? Ja. Hinter dir lang. Ah, halt. Ich brauch mal Feuerschutz. Ja. Wie soll ich jetzt filmen? Guck uns einfach. Ja. Das war eine dicke Leseware gerade. Hier sind Frösche. Ja, immer schön aufräumen.